Hallo liebe Leute, ich bin's wieder, eure Monika Romer mit ein paar Kilo leichterem Gepäck, wie ihr seht. FDH macht's möglich, ich find's gut. Was ich euch heute zeigen möchte, ist der Grundeinstieg der Saeta-Technik. Saeta bedeutet Pinselmalerei, kommt aus dem Lateinischen, bedeutet das Ross. Und man denkt, man hat damals in der Antike mit Rosshaar gemalt, also Rosshaarpinsel. Ich habe leider eine Schweineborste heute, das tut's aber auch. Was brauchen wir? Wir brauchen einmal Bienenwachspastillen. Man kann die auch schon kaufen, indem die Pastillen eingeschmolzen sind als Blöcke. Wie man das mag, das macht eigentlich nichts aus. So, wir brauchen unbedingt einen hölzernen, einen stabilen Untergrund für die Technik, weil alles, was etwas fragil ist, was sich bewegt, funktioniert bei dieser Technik nicht, weil es würde reißen. Also schauen Sie, dass Sie einen Holzuntergrund haben. Das muss nichts Besonderes sein, einfach stabil. Was wichtig ist, dass es mindestens 1 cm Stärke hat. Alles, was dünner ist, biegt sich bei Hitze und wenn es erkaltet, biegt es sich zurück und dann hat Ihr Kunstwerk lauter Risse. Das wollen wir ja nicht. So, unser erster Schritt. Wir brauchen einmal ein Töpfchen, eine Heißplatte. Ich habe das Wachs schon vorgeschmolzen. So, zügig aufstreichen. Das macht richtig Spaß. Heute haben wir mal kein Mahleisen bei dieser Technik. Mit dieser Technik sind wir wirklich an der Urtechnik der Enkaustik dran, weil früher hat man ja auch das Wachs auf die Wände, auf die Hölzer aufgestrichen mit Pinsel. So, jetzt haben wir schon eine Schicht. Bei dieser Art wird jede Schicht, die Sie aufpinseln, mit einem Heißluftgerät angeföhnt, weil wir brauchen mindestens 4-5 Schichten. Würde man es nicht anföhnen und wird einfach dick aufpinseln, könnte man mit der Zeit jede Schicht wie ein Blatt Papier abziehen. Deshalb müssen wir die Schichten verbinden und dafür braucht man ein Heißluftgerät. Das mache ich jetzt mal. Damit es aber nicht zu lange dauert, habe ich schon vorgearbeitet und habe eine Platte. So sieht es dann mit der Zeit aus. Da sind jetzt schon mindestens 4 Schichten drauf. Aufgepinselt, geföhnt, gepinselt, geföhnt. So, das ist die letzte Schicht jetzt, die habe ich noch nicht geföhnt. Und auch da muss man entscheiden, möchte man eine ganz glatte Schicht haben, dann föhnt man etwas länger. Möchte man etwas strukturiertere Schicht haben, dann föhnt man nicht so lange. Okay, dann lege ich mal los. So, mir genügt es, ganz klar. Ich möchte es ein bisschen strukturierter haben. Das gefällt mir jetzt besser, weil für ganz glatte Flächen, da habe ich im nächsten Video eine ganz andere Lösung für euch und die ist natürlich um Klassen einfacher. Aber wie gesagt, erst im nächsten Video. So, jetzt sieht das Ganze so aus. Sieht aus wie weiße Schokolade zum Reinbeißen. Und jetzt ist noch nicht ganz abgekühlt, das macht aber nichts. Somit kann ich mit Werkzeug, das habe ich schon mal hier hingelegt, wenn man mal schaut, ein Stückchen Draht, ein Hammer, eine Drahtbürste, da haben wir hier, einen Schraubendreher, ganz wichtig. Das kommt aus meinem Küchenkasten für die Steaks zum Stupfen. Also es gibt unzählig viele Möglichkeiten, wie man Strukturen jetzt hier in dieses Wachs reinbringt. Idealerweise ist es jetzt noch schön warm. Ich nehme jetzt mal dieses Stück Draht, lege das hier auf. Jetzt nehme ich ein Stück Holz, dass ich den Untergrund nicht beschädige. So, jetzt gibt es Krach. Jetzt muss ich da mal ganz frisch einschlagen. So. So,
Der Draht bleibt nicht drin, den ziehe ich jetzt wieder raus. Wir haben wunderschöne Strukturen. Kann man natürlich auch einfach machen, indem ich jetzt hier mit so einem Schraubendreher irgendwelche schöne Strukturen auch reinsetze. Also da kann man einfach entscheiden, was einem gefällt. Jetzt habe ich sogar noch hier vom Holz Strukturen drin. So, jetzt haben wir schon eingekratzte Strukturen. Und wie gesagt, jetzt kann man hier, der Fantasie ist jetzt keine Grenze gesetzt mit diesem Kratzwerkzeug. Schöne Strukturen reinbringen. Und hier habe ich so ein Stück Horn. Klasse, tolle Formen reinstupfen zum Beispiel hier. So. Und hier oben, da lasse ich das Ganze mal, da möchte ich nämlich zeigen, wie man zum Beispiel so eine, ich nenne es mal Zebrastruktur oder Leopardenstruktur, hier in das Wachs reinbekommt. Ich habe hier noch ein Stückchen Birkenrinde reingeklebt. Das sieht nämlich auch ganz gut aus. Das kann man jetzt noch etwas verschönern, ausarbeiten, wie man möchte. Und wie gesagt, dafür ist es gut für diese Struktur, wenn man hier jetzt das nicht so ganz glatt geföhnt hat. So, dafür brauche ich entweder, ich muss mal schnell aufstehen, so, einmal entweder Acrylfarbe. Ich habe hier jetzt eine Wandfarbe, ganz einfache Dispersionsfarbe genommen. Ich nehme hier jetzt einen Klacks hier in dieses Töpfle rein. Und jetzt nehme ich ein Stückchen Strumpf. So, das ist ein bisschen warm, das ist nicht so ganz toll, sollte ein bisschen abgekühlt sein. Und jetzt streiche ich mal die ganze Platte hier oben mit der Farbe ein. So. Man könnte natürlich jetzt jede Farbton nehmen, also ich habe jetzt schwarz, sieht gut aus. Wem jetzt blau gefällt, rot, grün, wie gesagt, das ist nur eine Idee, wie man es machen kann. So, gut. Ich zeige es mal kurz. Jetzt habe ich die Seite so eingestrichen. Durch das, dass die Platte jetzt noch warm ist, ist auch ganz schnell angetrocknet, wobei es gar nicht so trocken sein soll. Jetzt gehe ich mit einer Spachtel, kennen wir ja von der Enkaustikmalerei, drüber und ziehe das von oben zu mir her. Und zwar ziemlich senkrecht aufstellen das Ganze und abziehen. So, jetzt kommen ganz tolle, ich sage mal wieder Zebrastrukturen. Wahrscheinlich ist ein Zebra gar nicht so gefleckt, das ist gestreift. Ja. Und je nachdem, wie viel das man abnimmt von dem Ganzen, können wir den Effekt erzielen. Also das heißt, ich hole viel mehr Weißwachs raus oder das Gelbe, lasse das Schwarze stehen, auch wieder, wie man das möchte. So, jetzt habe ich hier eine ganz tolle Struktur, schwarze Struktur. Jetzt haben wir natürlich hier oben noch Linien, die wollen wir ja irgendwie auch eingefärbt bekommen. Das kann man natürlich so machen, indem man hier ebenfalls mit dem Strümpfchen ganz vorsichtig mal die Linien so eintupft. So. Richtig gut schaut, dass das also dass wirklich die Farbe in die Vertiefung reinkommt. Dann gehe ich auch immer ganz schnell zügig wieder dran, hole das Ganze, was noch flüssig ist, von der Farbe wieder weg. Das Wachs wieder oben abschaben. So. Das kann man schon sehen, die Linien sind eingefärbt. Ich könnte natürlich jetzt auch einen Kaustikpen nehmen, Linien einfärben. Ich könnte es mit einem Wattestäbchen nehmen. Da gibt es verschiedene Möglichkeiten. Ich habe immer gern diese bequeme Lösung. Farbe drauf, einreiben, abziehen. Dann habe ich nämlich zugleich hier noch ganz tolle, schöne Effekte. So.
mache ich jetzt hier drüben auch. Das ist ja immer so wie ein, wie sagt man, eine Wundertüte. Man sieht ja fast nicht diese Strukturen. Jetzt gehe ich drüber und zack, dann sind sie doch da. Jetzt noch nicht, aber wenn sie abgezogen sind. So. Man darf mit den Fingern nicht empfindlich sein. Man hat bei der Technik ganz gerne mal schmutzige Finger, aber das muss ein Künstler aushalten. Deshalb verzichte ich auch immer auf den Nagellack. Weil ich das schon schön finde. So. Jetzt gehe ich noch am Gesamten drüber. Rest einfach zur Seite. Nicht mehr in den Wachstopf schmeißen, weil da ist ja jetzt Farbe dran und das wollen wir nicht im Farbtopf drin, im Wachstopf drin haben. Also Sie merken schon, da geht es ein bisschen kräftig her. Da ist Körpereinsatz gefragt. Aber es macht Spaß. Nicht umsonst ist Enkaustik eine Handwerkskunst und das mache ich hier gerade. So. Ich finde es auch schön, wenn so Stellen wie hier die schwarzen Punkte zurückbleiben, dann ist es nicht so steril. Ist natürlich immer schwierig, jetzt in so 5 oder 10 Minuten so ein Kunstwerk zu machen. Man nimmt sich eigentlich viel mehr Zeit und Geduld für sowas. Ja? Also lasst euch jetzt hier nicht täuschen, weil ich hier jetzt für in 10 Minuten hier ein Enkaustikbild mache. Würde ich normalerweise nicht. Ich würde mir auch mehr Zeit nehmen. Aber die Videos sollen auch nicht so lange sein. So, und selber schauen schnell. Okay, haben wir schon eine ganz wilde Sache hier. Gut, wie kommt jetzt noch Farbe rein? Ganz einfach. Es gibt hier diese Ölpastelle. Also nicht Pastellkreiden, sondern Ölpastellkreiden. Das ist nämlich ein Unterschied. Die sind nämlich fetthaltig und somit kann man das wunderbar hier noch ganz toll in das Wachs einarbeiten. So, die sind sehr ergiebig. Jetzt können wir hier nochmal Einkolorierungen machen. So. Und jetzt denkt vielleicht jemand, ach, dann kann man das ja gar nicht mehr polieren, das schmiert ja weg. Das stimmt, aber dafür gibt es auch einen Trick. Wir föhnen das ganz kurz gleich an, dann verbindet sich diese Ölpastellkreide mit dem Wachs und dann ist das fixiert und haltbar. So, hier machen wir noch schnell ein bisschen Orange rein. Und so weiter. So können wir das Ganze jetzt schön einarbeiten. Nun wird es kurz mit dem Föhn noch mal fixiert, nicht zu lange, sonst sieht man nichts mehr davon. Reicht schon, ist natürlich noch nicht fertig, da mache ich jetzt noch ein bisschen dran, bis es gut wird, aber das ist schon mal so das Grundwissen bei der Saeta-Technik, wie man Linien reinkratzt, wie man mit Hilfe von Fremdfarbe, sprich Acrylfarbe, Wandfarbe, tolle Effekte ins Bild reinbekommt. Ja, bleiben Sie noch dran, im Anschluss zeigen wir noch ein paar Inspirationen von dieser Technik. Ich freue mich aufs nächste Video. Wie gesagt, wir gießen Wachsplatten, auch eine ganz tolle Sache, auch Enkaustik, Saeta-Technik, aber mit was anderem, das zeige ich euch nachher. Okay, ich war's, eure Monika Romer, schaut wieder rein. Ciao!